Hallo Allah, in today's lesson we will learn Adjektiv mit sein oder Adjektiv mit sehr oder zu und die W-Frage wohin in plus Akkusativ. So let's start with Adjektiv mit sein. So the first topic is in our today's lesson Adjektiv plus sein. Sein ist ein Verb und Adjektiv means adjectives. So sein plus adjective plus sein. So let's take an example, two examples. For example, die Wohnung ist klein. Die Wohnung ist klein. It means the apartment is small. So ist sein Form Verb und klein small ist Adjektiv. So the apartment is small. So die Wohnung ist klein. So next example is die Wohnung ist nicht groß. Die Wohnung ist nicht groß. It means the apartment is not big. So ist sein Verb und groß means big. So adjective plus sein. So these are the two examples of adjective plus sein. Die Wohnung ist klein. Die Wohnung ist klein. The apartment is small. And next, die Wohnung ist nicht groß. Means the apartment is not big. So next is adjective mit zu oder sehr. Adjective plus zu oder sehr. So let we make two examples. Die Wohnung ist sehr teuer. Die Wohnung ist sehr teuer. Means the apartment is very expensive. Sehr means very und die teuer means expensive. Die Wohnung ist sehr teuer. Next, die Wohnung ist zu teuer. Die Wohnung ist zu teuer. Means the apartment is too expensive. Zu means too, teuer, expensive. So there are the difference between a sehr und zu is sehr means very und zu means too. So these are the examples of adjective plus zu oder sehr. Die Wohnung ist sehr teuer means the apartment is very expensive. And next, die Wohnung ist zu teuer means the apartment is too expensive. So we will go it further. So now we learn some adjectives in German, Adjektiven in German. So Adjektiven means adjectives in German. For example, first ruhig. Ruhig means peaceful. Second, laut means loud. Third, klein means small. Fourth, groß means big. Fifth, teuer. Teuer means expensive. Sixth, hell. Hell means bright. 7. Central. Central means
central. Und dunkel. Dunkel means dark. So these are some adjectives in German. Ruhig, peace. Loud, loud. Klein, small. Gross, big. Teuer, expensive. Hell, bright. Central, central. Dunkel, dark. So these are the adjective one. So for example, we will take these adjectives in some sentences. So zum Beispiel, die Wohnung ist zu ruhig. Means the apartment ist too peaceful. Die Wohnung ist zu ruhig. And next example, die Wohnung ist sehr dunkel. Means die Wohnung ist sehr dunkel. Means the apartment is very dark. And we can say die Wohnung ist zu klein. Means the Wohnung ist zu klein means the apartment is too small. Und die Wohnung ist so groß. Means the Wohnung ist so groß means the Wohnung is too big. So these are the Adjektiven ruhig, laut, klein, groß, teuer, hell, zentral und dunkel and some examples of Adjektiven. Die Wohnung ist zu ruhig. The apartment is too peaceful. Die Wohnung ist sehr dunkel. The apartment is very dark. Die Wohnung ist zu klein. The apartment is too small. Die Wohnung ist so groß means the apartment is too big. So these are the Adjektiven. So we will go it further for the next topic. So the next topic is wohin, the W-Frage wohin in plus Akkusativ. So let's start. Wohin in plus Akkusativ. Wohin means where. It is the W-Frage. Wohin in plus Akkusativ. So for example, wohin stellen wir die Stühle? Wohin stellen wir die Stühle? Means where do we place or where do we set or where do we put the table? Means we put the chair. Stühle means chair. Where do we put the chair? So the answer is wir stellen die Stühle. Wir stellen die Stühle in den Flur. In accusative case, in den Flur. Wir stellen die Stühle in den Flur means we put the chair into the corridor. So there are so many examples of accusative case. For example, der Flur means the floor. So it goes with accusative in den Flur. Into the corridor. In den Flur.
in den Flur. Und das Bad in accusative case, in das, oder we can say ins Bad. Und next, die Küche in accusative case, in the Küche, in the kitchen, in the Küche, in the kitchen. So these are the accusative case. Der Flur, in den Flur. Das Bad, in das oder ins Bad. Die Küche, in die Küche. So let's take some examples of these things. These Dinge, Flur, Bad oder Küche. So, wir stellen die Schule in den Flur. Next, wir stellen zum Beispiel, wir stellen der Kühlschrank. Wir stellen der Kühlschrank. Zum Beispiel, wir stellen der Kühlschrank in die Küche. Means we put the oder we place the refrigerator in the kitchen. So next example, wir stellen zum Beispiel der Schrank. Wir stellen der Schrank ins Arbeitszimmer. Wir stellen den Schrank ins Arbeitszimmer. Means we put the shelf in Arbeitszimmer, means in the working room. Next example, wir stellen zum Beispiel, wir stellen das Sofa ins Wohnzimmer. Means we put the sofa in the living or in the drawing room. Next, wir stellen zum Beispiel, wir stellen der Fernseher wir stellen der Fernseher in die Wohnzimmer. In den Wohnzimmer. In den Wohnzimmer. In den Wohnzimmer. So wir stellen der Fernseher in den Wohnzimmer means we put the television in the living or in the drawing room. So these are some examples of verb stellen. So next we will go it further. So, for example, next is wohin kommen die Bücher? Question. Wohin kommen die Bücher? Wohin kommen die Bücher means where do the books go? Where do the books go? So, zum Beispiel, die Bücher kommen
common in the regala. In the regala means the Busher common in the regala means the books comes in the shelves. Next example is the Busher common. Zum Beispiel die Bücher kommen ins Arbeitszimmer. Die Bücher kommen ins Arbeitszimmer. So, the Bücher kommen in the Regala. In this case, the Regala comes in accusative form in the Regala. So, the Bücher kommen ins Arbeitszimmer. Next example we can take the Bücher kommen. Die Bücher kommen zum Beispiel in den Schrank. So the article of Schrank is there. So in accusative form, in den Schrank. The Bücher kommen in den Schrank means the books comes in the cupboard. So next we will take some more examples. For example, Carla will den Computer in die Küche stellen. Carla will den Computer in die Küche stellen. Means the Carla want to put the computer in the kitchen. So will means want. So these are the examples of wohin in plus accusative case. Now we will take some more examples. In welcher Zimmer stellen Sie die Dinger? Question is, in welcher Zimmer stellen Sie die Dinger? In welcher Zimmer stellen Sie die Dinger? In welcher Zimmer stellen Sie die Dinger means in which rooms you want to put the things. So things zum Beispiel, there are Dinger. There are so viele Dinger. Zum Beispiel Computer, Sofa, Regal, Bett und Herd und letzter Schreibtisch. Herd und Schreibtisch. So we will make some more examples with these things: Computer, Sofa, Regal, Bett, Herd und Schreibtisch. For example, ich stelle den Computer. Ich stelle den Computer. Ich stelle den Computer ins Wohnzimmer. Means I place the computer in drawing oder living room. So the article of computer is there. So in accusative case, it converts in den.
Ich stelle den Computer ins Wohnzimmer. So next example we can take ich stelle das Sofa Ich stelle das Sofa ins Wohnzimmer. Ich stelle das Sofa ins Wohnzimmer, or we can say ich stelle das Sofa in das Wohnzimmer. Ich stelle das Sofa in das Wohnzimmer. Next example we can take ich stelle zum Beispiel der Schrank. Ich stelle der Schrank. Ich stelle der Schrank. So der Schrank is the so Schrank article is there. So it converts in den Schrank in accusative case. So ich stelle den Schrank. Ich stelle den Schrank zum Beispiel ins Arbeitszimmer. Ins Arbeitszimmer. So next example, ich stelle zum Beispiel, ich stelle der Kühlschrank. So ich stelle den Kühlschrank Ich stelle den Kühlschrank in die Küche. So next example we can take ich stelle zum Beispiel ich stelle die Schreibtisch. Ich stelle die Schreibtisch. So the article of a Schreibtisch is die. So die Schreibtisch converts die Schreibtisch. We will convert it in die Schreibtisch. Ich stelle die Schreibtisch. Ich stelle die Schreibtisch in die Arbeitszimmer. In die Arbeitszimmer. Oder we can say ins Arbeitszimmer. So these are the examples of wohin in plus accusative of verb stellen. Means to put or to place. So that's it for today's lesson. Danke, auf Wiedersehen.